Ein Pärchen liegt im Bett, plötzlich Schritte auf der Treppe, die Frau sagt, oh Gott, mein Mann kommt. Der Liebhaber springt aus dem Fenster im Erdgeschoss. Eine Weile sitzt er im strömenden Regen, weiß nicht so richtig, was er machen soll. Als eine Gruppe Jogger vorbeikommt, ergreift er die Gelegenheit, schließt sich ihnen an. Joggen Sie immer nackt? Ja. Und immer mit Kondom? Nein, nur wenn es regnet.